Trotz Regen, wir reiten los, Abholservice, Damon ist auf dem Weg. Hätte aber jetzt ruhig mal trocken bleiben können. Come on! Up! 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 Knack-up! Knack-up! Up! Come on, David, come! Come on! Super! Super! Yeah! So, der Sprung! Woohoo! Prima! Und dann komm! Ha! So! So! Du brauchst dich immer alles angucken, Digga! Kann es einfach weitergehen! Ach, Spinner! Oh! Ne, da hast du recht! Huch! Ist gut, Digga! Ah, super aufgepasst! So, wir warten mal! Moin! So, und weiter! Todesmutig durch die Pfütze durch! Was war noch? Hast du wieder was gesehen? Na komm! Super! Das reicht auch! Krass! Eben noch alles nass hier und Regen und jetzt wieder Sonne und warm! Und gut, dass ich keine dicken Klamotten angezogen habe, weil jetzt mir richtig warm wird! Warte, Digga! Halt mal an! Machen wir hier nichts! Lieber einmal kurz anhalten zum Nachrichtenlesen, ne? So! Ah, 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 ah! Warte mal stehen! Wie spät haben wir es denn überhaupt? Oh, Haupteins! Wollen wir noch gut in der Zeit! Ah, ah, ah! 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 Ja, das ist, ich weiß, ein böser, böser, böser großer Deckel! Coolideckel oder was auch immer! Du brauchst nicht vor allem Angst haben, Digga! Ne? Geh einfach weiter! Nicht so verspannt! Und da hinten ist schon ein Rebwisch! Geh einfach! Geh nicht in die Nacht! Geh einfach! Geh! Geh einfach! Geh einfach! Geh! Prima, ganz toll denen. Hallo. Ist auch ein Junge. Hallo. Ein hübscher. Schönen guten Tag. Wir kommen nun mal vorbei. Wir kommen nachher gleich wieder. Hol noch jemanden ab. Ah, es muss jetzt auch nicht unbedingt wieder regnen. Oder? Schönes norddeutsches Wetter. Ist doch fein. Feines Wetter. Ein Glück habe ich eine Regenjacke an. GoPro Aufnahme beenden. Aufnahmeein. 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 Vielen Dank.